Ja moin, ich bin Gregor von Wolfmix und heute machen wir mal ein kleines Unboxing-Video. So, der Postbote war da oder ihr kommt gerade aus dem Store, von woher auch immer, und ihr habt dieses wunderschöne Gerät in der Hand. Wir gucken uns einmal die Außenseite an. Hier vorne ist das schöne Logo, was auch hinter mir ist übrigens. Dann haben wir auf der Seite stehen Wolfmix W1, denn das ist es. Auf der anderen Seite auch. Und was es auch ist ein Standalone Performance DMX Lighting Controller. Sorry, ich muss immer reingucken. Gut, wir machen das Teil mal auf. Dazu nehme ich einen Cutter. Öffne hier vorsichtig den Aufkleber. So, wollen ja nichts kaputt machen. Dann gehen wir hier hin. Cutter kommt weg. Zack. Und dann wollen wir mal schauen, was da so drin ist. Zuerst einmal Lights Wolfmix Action. Das ist wirklich das, was es tut. Ihr habt hier die Anleitung. In sehr kurz wird hier erklärt, was das Gerät generell so können und was die einzelnen Buttons so können. Auf der anderen Seite habt ihr zudem einen QR-Code zur richtig ausführlichen Anleitung, aber wahrscheinlich braucht ihr die eh nicht, denn wir haben einerseits die Mini-Guides und zweitens ist das Ding so intuitiv, dass ihr wahrscheinlich diese Anleitung niemals brauchen werdet, aber man weiß ja nie. Unter dem Wolfmix, damit fangen wir mal an, gibt es Kabel. Einerseits ein USB-A auf USB-B Kabel. Ups, das ist einfach der Strom für das Gerät. Das müssen wir alles wieder wegschmeißen hier. Hier ist das Stromgerät, der Adapter meine ich, Stromadapter. Hier kommt USB-A rein, der andere Seite kommt in den Wolfmix. Ups. Dann haben wir den Wolfmix selbst. Den will ich einmal aufmachen. Der Karton kann schon mal weg. So. Ich mache es vorsichtig, um nicht kaputt zu machen. Rückseite, Vorderseite. Das ist der Wolfmix von vorne. Die ganzen Dinge erkläre ich euch gleich nochmal kurz. Aber wir gehen jetzt erstmal hin und gucken uns einmal hier die Rückseite an, damit ich euch zeigen kann, was der an Anschlüssen hat. Und zwar folgendes. Wir haben einerseits 4 DMX-Anschlüsse. Die sind gemischt, wie ihr seht. Es gibt einmal 3-polig und es gibt 5-polig. Ihr könnt euch aber einfach einen Adapter kaufen, denn ihr könnt alle 4 benutzen. Auch wenn ihr nur ein Universum benutzt, könnt ihr das Ganze als Splitter nehmen und könnt von hier aus in 4 Richtungen weggehen. Dann haben wir den USB-B-Stecker, den ich eben schon mal erwähnt hatte. Da könnt ihr Strom anschließen und darüber könnt ihr auch das Gerät an einen Computer anschließen. Zum Beispiel, um das Teil abzudaten. Oder wenn euch irgendwelche Geräte noch nicht auf dem Gerät, auf dem Wolfmix selbst sind, aber da sind schon sehr, sehr viele drauf, dann geht ihr auch an den Rechner. Ansonsten braucht ihr den Rechner eigentlich gar nicht. Achso, und natürlich, wenn ihr Ableton Link nutzen wollt, wenn ihr eine DJ-Software habt, zum Beispiel die Ableton Link ausgibt, könnt ihr direkt die BPM-Zahl hier reinholen. Dann haben wir einen weiteren USB-Stecker. Darüber könnt ihr einerseits eure Projekte speichern auf einem USB-Stick und dann zum Beispiel auf einen anderen Wolfmix rüberbringen. Und ihr könnt auch einen MIDI-Controller anschließen, um die Helligkeiten zu steuern, zum Beispiel von den einzelnen Gruppen oder auch Dinge einfach vom MIDI-Controller aus zu triggern oder auch mit einem MIDI-Fußpedal. Dann haben wir einmal einen Line-In-Stecker. Der ist dafür da, dass ihr direkt den Ton von eurem Computer rausholen könnt sozusagen oder reinnehmen könnt. Und dann habt ihr ein paar Effekte, die auf den Sound reagieren. Das gleiche macht ihr hier mit dem kleinen Loch, das ist nämlich ein kleines Mikrofon. Dieses Mikrofon nimmt die ganze Zeit auf und wenn ein lautes Geräusch kommt oder wenn ein Beat kommt, dann reagiert der Wolfmix darauf. Dann könnt ihr in einigen der Effekten das auch nutzen. So, dann schließen wir das ganze Ding einmal an. Ich muss einmal gucken, wo genau, und zwar hier. Und dann seht ihr einmal, wie das aussieht beim ersten Mal. Zack. So, da kommen wir auf die erste Seite. Hier ist ein Registrierungskey. Den müsst ihr eingeben. Natürlich habt ihr einen anderen. Bitte nehmt nicht diesen hier, das wird euch nicht viel bringen. Und oben drüber seht ihr auch die Webseite, über die ihr das Ganze macht, nämlich wolfmix.com/activate. Genau, und dann gucken wir uns das Gerät jetzt einmal von seinen Funktionen an. Okay, nachdem ihr jetzt euren Wolfmix aktiviert habt, landet ihr automatisch in diesem Fenster hier, nämlich dem Fixtures-Fenster. Fixtures sind all eure Geräte, die ihr drin habt und die ihr für eure Show braucht. Ich zoome mal ein bisschen rein.
Ihr habt natürlich aktuell noch keine drin. Ich habe ein paar drin, um euch gleich ein paar Sachen direkt zu zeigen. Aber ich zeige euch mal ganz schnell, wie ihr Geräte reinpatcht. Das ist super simpel. Ihr geht einfach hier auf Plus, auf Add. Dann könnt ihr auf der linken Seite den Hersteller auswählen. Hier gibt es ganz viele zur Auswahl. Und auf der rechten Seite wählt ihr das Gerät aus. Falls ihr ein Gerät nicht findet, geht ihr auf das Programm, was mitgeliefert ist. Das könnt ihr runterladen, ist umsonst für PC und für Mac. Und darüber könnt ihr Geräte finden aus unserer Bibliothek. Wir haben ungefähr 25.000 Geräte mittlerweile. Daraus könnt ihr welche raussuchen und die dann einfach auf den Wurfmix übertragen. Ist super simpel. Wenn ihr irgendwelche neuen Geräte habt, die noch nicht da drin sind, könnt ihr uns anschreiben. Da gibt es dann auch alle Möglichkeiten. Muss ich jetzt nicht ins Detail gehen. So, also wir wählen den Hersteller aus, wir wählen das Gerät aus, wir wählen aus, wie viele Geräte ihr reinpatchen wollt. Das wären in diesem Beispiel jetzt mal 4 Stück. Zack. So, dann wählt ihr aus, welchen Modus ihr nutzen wollt, weil die meisten Geräte haben verschiedene Modi. Die kleinen Modi mit wenigen Channels haben halt nicht so viele Funktionen, aber umso mehr Channels ihr habt, desto mehr Funktionen habt ihr auch. Also meinetwegen noch einen Strobe-Effekt dazu, was ihr sonst bei dem kleineren Modus nicht hättet, etc. Könnt ihr eigentlich immer den größten Modus nehmen, es sei denn, es passt nicht in euer Universum rein. Aber das sollte gehen. Wir gehen jetzt mal hier auf 12 Channels. So, und dann patche ich das auf eine dieser Gruppen. Ihr habt 8 Gruppen zur Auswahl und könnt einfach aussuchen. Ihr startet am besten erstmal bei Gruppe A, B und geht dann B, C und so weiter fort. Und genau, könnt ihr hinterher nochmal umsortieren. Interessant ist dieser Knopf hier oder diese Gruppe. Die Gruppe Other beinhaltet Dinge wie Nebelmaschinen, Hazer oder irgendwas, was nicht Standard ist und nicht irgendwie RGB kann und Moving und was auch immer. Also alles, was irgendwie speziell ist oder eben Nebel betrifft, packt ihr auf Other. Und eine Nebelmaschine würde dann zum Beispiel auch automatisch hier auf diesem Smoke-Button landen. Okay, so, ich gehe jetzt hier auf Cancel. Ich patche jetzt nicht rein, aber so würdet ihr es machen. Und dann landen wir wieder hier mit euren Geräten drin, die patcht ihr alle rein, kompletto. Und dann geht ihr auf Go und dann passiert was ganz Tolles. Nämlich dann kommen wir auf diese Seite. Und das ist ein wahnsinnig gutes Feature, weil dieses Feature erstellt euch 4 Seiten an Presets, insgesamt 80 Stück. Und Presets sind im Grunde kleine Programme von Dingen, die schon laufen. Ich mache das jetzt einfach mal hier, dann seht ihr, was ich meine. Zack. Und zoom wieder raus. So, und jetzt habt ihr hier die Möglichkeit, dass ihr die verschiedenen Presets auswählt. Und so könnt ihr einmal sehen, was können meine Geräte überhaupt und kriegt ein paar tolle Ideen. Ihr könnt das als Grundlage nehmen für eure Programme. Das heißt, ihr könnt einfach ein Preset nehmen, könnt es jetzt ein bisschen bearbeiten und speichert das dann einfach auf einer anderen Seite als neues Preset, als euer Preset. Also ihr könnt jetzt zum Beispiel das nehmen, eine andere Farbe reinsetzen und so weiter. Auf den anderen Seiten findet ihr übrigens auch noch andere Farben, also wirklich nur Farben auf der zweiten Seite. Auf der dritten Seite sind nur Bewegungen von den Moving Heads. Ihr seht es hier, das sind einfach verschiedene Dinge zum Ausprobieren im Grunde. Und auf der letzten Seite haben wir Beam-Effekte. Beam-Effekte, seht ihr, betreffen meist den Dimmer. Und da könnt ihr verschiedene Effekte laufen lassen, wie das hier. Ihr könnt das alles miteinander kombinieren. Und wie gesagt, wenn ihr was Tolles seht, geht ihr einfach noch eine Seite weiter. Da ist jetzt noch nichts gespeichert. Und speichert einfach mit Shift ein neues Preset. Gebt dem Namen, unter, fertig, speichern. So, und dann ist das Teil gespeichert und ist euer, sozusagen. Aber diese ersten Seiten sind auf jeden Fall schon mal Gold wert, weil da könnt ihr sehen, was kann das Ding überhaupt, habt ein paar neue Ideen. Oder was können eure Geräte, besser gesagt, ist immer sehr, sehr gut. So, und dann sind wir im Grunde auch schon fertig. Generell ist das Herz des Geräts. Hier könnt ihr verschiedene Dinge machen, also zum Beispiel einen Farbeffekt anschmeißen, der jetzt meinetwegen hier nur über die Moving Heads geht. Ich mache mal alles an. In Grün und Lila zum Beispiel, das wäre jetzt ein Farbeffekt. Genau, und dann habt ihr noch Move-Effekte für eben die Bewegung und Beam-Effekte für irgendwas, wie hier dieser Effekt, der hin und her läuft. Und zudem habt ihr dann noch hier diverse andere Möglichkeiten. Ich gehe nochmal kurz auf ein anderes Programm hier, auf ein anderes Preset. So, und zwar habt ihr hier einmal den Wurf-Effekt. Der macht so einen Paparazzi-Flicker-Effekt. Mit diesem könnt ihr überall generell Stimmung erzeugen. Dann habt ihr Strobe. Strobe ist auch immer cool. Könnt ihr ein bisschen langsamer machen. Sieht übrigens in echt noch ein bisschen besser aus als hier, aber strobed irgendwas. Dann habt ihr einen Blinder. Der ist auch immer wichtig. Dann habt ihr Speed. Mit Speed könnt ihr entweder Dinge beschleunigen, so wie hier, oder verlangsamen oder auch komplett stoppen. Das heißt, es läuft, ihr stoppt es und dann läuft es weiter, wenn ihr wieder loslasst. Dann haben wir noch einen Blackout, klar.
Und zum Schluss haben wir Smoke bzw. eine Nebelmaschine, die ihr steuern könnt. Und das ist erstmal alles. Jetzt wisst ihr, wie das Teil funktioniert. Und ich hoffe, ihr habt ganz viel Spaß damit. Wir haben noch ein neues Video, Getting Started, wo wir noch mehr ins Detail gehen, wie ihr die ganzen Sachen einstellt und einrichtet. Das war's für heute. Bis dann. Tschüss.